Und Bernd, das Wetter, bitteschön! Töderidö, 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 hier kommt Clown Berdino, töderidö. Der ist so albern, da will man gar nicht mehr wissen, wie das Wetter wird. Danke, sehr lustig. Und jetzt das Wetter, Bernd. Habt ihr nicht zugehört? Ich bin Clown Berdino und... Du siehst gleich aus wie der dumme August, wenn du nicht das Wetter ansagst. Aber ihr habt doch noch gar nicht die Bauchhändler-Nummer gesehen. Nein? Das war's wert.